Ist doch mal so. Jetzt haben wir die Musik weg. Musik ist im Hintergrund, hörst auch nur ganz leise. Das ist der Justin TV-Chat. Und das hier ist der andere Chat. Da geht die Kamera drüber, beziehungsweise nur der Ton drüber. Da kriege ich nicht beides drauf. Ja. Aber wie du siehst, haben wir schon hier 78 Leute drin. Ja, das heißt, die voll belegt. Resonanz ist also sehr, sehr groß. Vorhin, also ich habe schon mal um 5 angefangen, da hatte ich schon über 20 Anrufe. Per E-Mail kamen ganz viele Fragen. Ich habe sie dir und mir mal ausgedruckt. Und wenn die Zuschauer, wie gesagt, hier Fragen haben, ihr könnt gerne über Justin TV chatten. Ihr könnt gerne mit Cam auf der anderen Seite, das klappt allerdings nicht so. Aber ihr könnt auch anrufen unter 02 40 89 17. Ja, bin ich ja mal gespannt, was ihr... Ja, dann muss ich, pass auf, muss mir mal ein Zeichen geben, dann muss ich das Blaue anmachen. So. Ja, bin ich ja mal gespannt, was jetzt an interessanten Fragen hier aufgetaucht ist. Und werden wir mal sehen, ob wir die beantworten können. Ja, ich denke, die Fragen werden wir jetzt gleich durchgehen. Noch so 60 Sekunden Musik, bis unser Kaffee kommt. Also wenn unser Kaffee kommt, dann fangen wir mit den Fragen an. Ja, gut. Obwohl mit dem Kaffee, das dauert ja nochmal, dann können wir ja einfach mal mit der ersten Frage angehen, bevor gleich das Telefon geht, denke ich mal. Schlafapnoe und Strafhaft. Das heißt, da hatte uns eine E-Mail erreicht, die die Frage aufstellte, was ist A mit Straftätern, die eine Haft antreten müssen und Schlafapnoeker sind, müssen die ein Gerät mitnehmen? Ich denke mal ja, auch wenn du im Knast bist, ne? Ja, die Krankheit macht ja keine Pause vor Inhaftierung. Ne? Also ja. Wenn einer Diabetiker ist, der muss ja auch spritzen. Und wenn einer muss sicherlich von den entsprechenden Sicherheitspersonal abgecheckt werden, aber an sich ist da nichts gegen einzuwenden. Eine Frage, die dann auftauchte, was ist, wenn einer in Haft ist und man stellt fest, der hat Schlafapnoe? Wie kommt er dann ins Schlaflabor? Das ist natürlich die kompliziertere Frage. Ne? Ich denke mal, da muss sich mal zuerst der Lungenarzt mit beschäftigen, inwieweit gesundheitlich relevant ist und ob das nicht Zeit hat. Ist ja auch die Frage, wie viele Wochen hat er abzusitzen, oder ist das eine längere Inhaftierung? Ja gut, wenn er jetzt sagen wir mal wenn 2 Jahre hat, ne? Naja, wenn das jetzt für 3 Monate ist, wegen einer Kleinigkeit, dann wird man wohl sagen, so lange kann man warten. Wenn halt ein paar Jahre sind, dann wird man sicherlich da etwas gegen tun müssen.